Kimmt da keiner, oder was? Is da keiner hergeflogen, grüß euch, habedere. Ja, das war jetzt aber einfach. Trifft da gar nix, der Bursch. Was er denkt, der Pisser. Na, scheiße, ich nemm den Sniper mit. Ja, was möchtest denn? Is ja nix. Mein Gott, jetzt trifft mich der. Wichser. Was war das? Scheißt nur einer auf mich. Bot. Wieder das Lama. Muss ich nimmer. Alles in Gold baue mer, Leut. Da macht er Auge. Oh, da machen se Auge. Erst einmal den. Scheiße. Wo war denn der? Da. Den da. Dann, wo ist der andere? Ah, da unten. Und den. Easy. Hey, Loot brauch ich eh kaum mehr. Ich will in Gold haben. Verdammt. Ah, goldene Sniper, okay. Oh, das goldene Scar. Okay. Dann, was haben wir da noch? Oh, ein Biggie. Brauch ich. Okay, ich hab alles an Materialien. So, jetzt geht's auf. Weil Action macht. Pump kann ma noch bauen. Ja, ich bau mir jetzt noch eine goldene Pump. So, goldene Pump haben wir auch. Biggie haben wir auch noch, da. Geil. Wahrscheinlich liegt jetzt da draußen eine. Es war natürlich anders krass. Aber wo sind die Leute? Da ist einer, oder? Oh ja, da fighten se. Natürlich misch ich mi dei. Wo is der andere? Wo is der? Hä? Wieso han die jetzt die ganze Baam umgeflogen? Schau mal do hin. Ah, do is er. Pisser. Das is das. Okay, nächster. Muss schon dabei sein. Sin lauter Bots. Er is meiner wieder. Er healt sich. Easy, Leit. Okay, das waren voll Bots. Leck mich am Arsch. 10 Kills. Muss man aa mal sagen. Tony Stark war halt gar nix los, aber ne. Kann man net immer haben. Grüß euch, habedere.